Moin, liebe Freunde des CNC-Fräsens. Jeder, der schon mal eine CNC-Maschine gebaut hat, der weiß, dass man früher oder später Skripte braucht für verschiedene Aufgaben, zum Beispiel für einen 3D-Kantentaster. Oder jetzt in diesem Beispiel gehe ich auf eine Kamera ein, wie man ein Skript für eine Kamera schreiben kann oder besser sich schreiben lässt. Mit geringen Programmiererfahrungen und einer KI, wie zum Beispiel Copilot, den ich euch gleich zeige, ist es jetzt fast jedem möglich, einfache Skripte zu erzeugen und die dann in seine Maschine einzubauen. Vor circa 2 Jahren hatte ich schon mal ein Messmikroskop an der Fräsmaschine angebaut. Das habe ich dann aber wieder verworfen, weil es doch ein paar Nachteile gab, auf die ich später noch eingehen werde. Bin jetzt aber wieder auf dieses Thema gestoßen, weil ich ein Video gesehen habe von dem Armin, von dem YouTube-Kanal Sail Sea. Übrigens einer der besten Kanäle, wenn es um CNC-Maschinen und Erweiterung von CNC-Maschinen geht. Ich werde euch den Link zu dem Armin unten in der Videobeschreibung einbauen. Auf jeden Fall bin ich durch das Video von dem Armin wieder darauf gekommen, vielleicht doch mal eine Kamera einzubauen. Und die Kamera, die er verwendet hat, hat dann auch einen Vorteil gegenüber dem Mikroskop, der es für mich jetzt wahrscheinlicher macht, dass ich die Kamera häufiger einsetzen werde. Meine CNC-Software ist SimCNC und die hat von Haus erstmal keine eingebaute Kamera, wie das zum Beispiel bei dem Armin der Fall ist, der Planet CNC hat. Ja, und da muss ich fragen, ja, was mache ich jetzt, wenn ich kein Kameramodul habe? Da gibt es mit Sicherheit mehrere Lösungen. Die einfachste ist vielleicht für Windows-Benutzer einfach die Kamera-App zu verwenden. Die zeige ich gleich auch nochmal. Die hat aber auch vielleicht den einen oder anderen Nachteil. Und deshalb zeige ich noch eine zweite Möglichkeit, und das ist eigentlich das Hauptthema von diesem Video: KI-unterstützte Skripterzeugung. Das größte Problem bei dem Mikroskop, was ich vor 2 Jahren eingesetzt habe, war, dass man sehr dicht an das Messobjekt rangehen muss. Das heißt, die Kamera sitzt so knapp über der Oberfläche und ist gegebenenfalls dann auch im Weg. Der Vorteil von dem Mikroskop war, dass ich selbst Hundertstelschritte ziemlich gut erkennen konnte. Die USB-Kamera, die ihr im Bild seht, das ist auch die, die der Armin verwendet. Und der Vorteil bei dieser Kamera ist, dass man sie relativ weit oben an der Fräsmaschine, zum Beispiel an der Spindelhalterung, anbauen kann und damit ist sie nicht im Weg. Mit dem 25 mm Objektiv hat man eine ganz gute Vergrößerung. Sie kommt aber nicht ganz an das Mikroskop dran. Aber ich denke, so auf 1, 2 Hundertstel mit ein bisschen Übung kann man damit auch messen. Das Problem ist immer so ein bisschen die Kante genau zu erkennen, und das hängt natürlich auch stark vom Lichteinfall und von der Beschaffenheit der Kante ab. Für die USB-Kamera habe ich ein kleines Gehäuse gebaut. Das ist noch nicht fertig, habe ich erst einen Teil von gebaut. Mit diesem Teil kann ich die Kamera schon an der Frässpindelhalterung befestigen, und das mache ich einfach mit der Blu-Tape-Methode. Also Blu-Tape auf die Halterung der Kamera, Blu-Tape auf die Spindelhalterung und dazwischen Sekundenkleber. Damit ist die Kamera natürlich nicht super ausgerichtet, aber für erste Tests sollte das reichen. Am Ende des Videos zeige ich noch die Fertigung des ersten Gehäuseteils aus POM. Da zeige ich zunächst das Gehäuse im Fusion. Die Datei werde ich auch zum Download in der Videobeschreibung angeben. Danach seht ihr dann die einzelnen Operationen mit Angaben zum Fräser und den Schnittwerten. Ich starte jetzt mal die Kamera-App von Windows. Und die Kamera ist bei mir jetzt hier im Arbeitszimmer auf dem Schreibtisch aufgebaut und auf eine Folie mit einer Skalierung ausgerichtet. Hier sieht man zum Beispiel von da bis da, das wäre jetzt 1 mm dieses Stückchen. Das Bild ist, finde ich, gut. Die Streifen, die ihr hier im Hintergrund seht, diese dunklen, die wandern, das kommt von meiner Lampe hier nebenan. Wenn wir mit dieser App was messen wollen, brauchen wir zumindest ein Koordinatensystem.
Das gibt es hier unter Einstellungen. Hier gibt es das Fadenkreuz. Ja, jetzt haben wir ein Fadenkreuz drin. Die Linie ist recht dick. Mehr können wir jetzt hier nicht einstellen. Also wir können keine Skalierung einstellen oder das Koordinatensystem drehen oder irgendwas in dieser Richtung. Das funktioniert nicht. Aber so für die meisten Anwendungen wird es wahrscheinlich so schon ausreichend sein. Und jetzt wollen wir sehen, ob eine KI uns ein besseres Kamerabild für unsere CNC-Fräsmaschine erzeugen kann. Das Ganze läuft unter Python. Ich mache es in Python, weil die SimCNC mit Python zusammenarbeitet. Neben dem normalen Python müsst ihr noch OpenCV nachinstallieren und die NumPy-Bibliothek. Ich lege euch dafür ein Setup in die Videobeschreibung. Das muss man einmal ausführen lassen und dann ist es auch schon getan. Zum Ausführen der von der KI erzeugten Skripte verwende ich die Entwicklungsumgebung PyCharm. Als KI verwenden wir Copilot. Das ist ja standardmäßig in dem Edge-Browser von Microsoft eingebaut. So, jetzt wird es Zeit, die KI mit Anfragen zu füttern. Die Texte habe ich schon vorbereitet. Ich kopiere die jetzt einfach mal rein und mal gucken mal, was passiert und vor allem auch in welcher Zeit da was passiert. So, erste Anfrage. Die KI überlegt und fängt an, uns ein erstes Skript zu erzeugen. Relativ kurz das Skript und wir werden es gleich mal testen. Ich kopiere mir das, gehe in meine Testumgebung rein und lasse es einfach mal laufen und gucke, was passiert. Das Fenster wird leider jetzt auf einem anderen Bildschirm angezeigt. Das Bild ist recht klein und wenn man genau hinschaut, sieht man, dass dieser Kreis mit den 40 Pixeln ungefähr einem Millimeter entspricht und das wäre natürlich keine besonders gute Auflösung. Bei dem Mikroskop zum Vergleich waren es, glaube ich, 1200 oder 1400 Pixel, auf jeden Fall die Größenordnung pro Millimeter. Also deutlich höhere Auflösung. Deshalb beauftragen wir jetzt die KI, die Auflösung auf Full HD zu stellen. Ich kopiere das Programm wieder und füge es im PyCharm ein und lasse es dann laufen. Ich glaube, das Vorgehen ist damit klar. Ich lasse jetzt die weiteren Aktionen, die weiteren Anfragen an die KI einfach mal durchlaufen. Also Ziel ist es jetzt, ein bisschen mehr Funktionalität reinzubekommen, zum Beispiel das Drehen vom Koordinatensystem und auch die Anzahl der Pixel pro Millimeter zu erhöhen.
Letztendlich habe ich jetzt zwei Versionen. Eine Version, bei der sind die Abstände für 1 Millimeter 80 Pixel, also auf 1 Millimeter kommen ungefähr 80 Pixel. Und bei der zweiten Lösung sind es ungefähr doppelt so viel Pixel. Bei beiden Versionen kann ich das Koordinatensystem drehen, den Radius von dem Kreis verändern und auch die Skalierung anpassen. Da unterscheiden sie sich nicht. Also es ist wirklich nur in der Auflösung. Bei der etwas höheren Auflösung, also da, wo jetzt ungefähr 174 Pixel einem Millimeter entsprechen, flackert das Bild aber auch so ein bisschen. Und da muss ich nachher auf der Maschine sehen, was denn jetzt die bessere Lösung ist zu messen. Die eine Python-App oder diese Python-App oder vielleicht doch das Kamera-Tool von Windows. Das wird sich dann zeigen, wenn ich auf der Maschine bin. Und das werde ich euch in einem anderen Film, im nächsten Film zeigen. Wer jetzt noch Lust hat, der kann sich noch die Fertigung von dem POM-Teil anschauen. Das lege ich jetzt noch hier hinten dran. Ansonsten sage ich schon mal bis zum nächsten Mal. Ciao.